Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge How to Build South America. Nachdem ihr in den letzten Folgen gesehen habt, wie wir in Südamerika in Rio gebaut haben, es anschließend verschifft wurde und dann im eisigen Winter in Hamburg ankommt, beginnt jetzt die finale und vielleicht spektakulärste Phase dieses Projektes. In wenigen Wochen bauen wir dort drüben Rio auf, beginnen es auszuschmücken, zu verkabeln und vor allem beweglich zu machen. Und seit vielen Monaten arbeitet unser Technikteam schon an der vielleicht aufwendigsten Mechanik, die es je im Wunderland gegeben hat, dem Karneval von Rio. Dort sollen Dutzende Wagen mit tausenden Figuren, die in bunten Kostümen und im reichen Licht durch Rio feiern, zu sehen sein. Und dafür muss es natürlich viel Bewegung geben. Und Arne hat mit dem allerersten Wagen begonnen. Und wie aufwendig allein dieser ist, seht ihr jetzt. Wir bauen zurzeit Rio de Janeiro. Rio wird ungefähr 20 Knopfdrücker beinhalten, einschließlich dem Karneval. Die Ideen dafür kommen grundsätzlich aus dem ganzen Haus. Also jeder, der mal so eine Spinnerei im Kopf hat, der wirft es quasi in so einen Topf. Wir beginnen mit dem Karneval, weil es vom Aufwand her einfach das Größte ist. Heißt, die meiste Zeit, und wenn wir das so ein bisschen gehakt haben, dann konzentrieren wir auf den Rest. Alles andere machen wir dann im Nachgang. Und ich habe mir bei einem Karneval jetzt den Vogel genommen. Das ist einer von den Festwagen, der eher so am Ende steht und eine kleine Mechanik zum Flattern darstellen wird. Das hier ist mein Skelett vom Vogel, das ich schon mal gebaut habe. Hier war die Schwierigkeit, dass ich dadurch, dass ich nicht nur mit den Flügeln schlage, sondern auch mich verneigen möchte, dass ich hier eine Seiltechnik einbauen musste. Da ist immer die Herausforderung, ein Seil im Dauerbetrieb ist nicht so richtig gut. Also musste ich Umlenkrollen einbauen, aber es funktionierte im Dauerbetrieb. Und wie ich das Ganze erstellt habe, seht ihr gleich im Zeitraffer. Never go slow, walk hard like a rhino. Hiermit sind wir jetzt soweit fertig. Als nächster Schritt folgt, dass wir das Ganze auf eine Grundplatte montieren müssen, damit ich nicht mehr mit der Hand daran rumzuppeln muss, sondern dass es ein Elektromotor übernimmt. Und wie das Ganze passiert, dabei könnt ihr mir gerne über die Schultern schauen. Soweit habe ich das jetzt erstmal fertig. Ich kann jetzt also einen Dauertest laufen lassen, um zu prüfen, ob die Mechanik wirklich so funktioniert, wie ich mir das gedacht habe. Währenddessen kann ich mir noch so ein bisschen Gedanken machen, um was passiert noch auf dem Wagen, welche Bewegungen. Des Weiteren ist das Kostüm vom Vogel auch bisher nur ein Papier, dementsprechend nicht so gut. Das muss im Nachgang nochmal überarbeitet werden. Und jetzt habe ich auch endlich ein bisschen Zeit, um nach Rio die restlichen Knopfdrücker da mal Gedanken zu investieren. Neben den Mechaniken stellen uns aber vor allem die kleinen Figuren vor eine riesige Herausforderung. Bei den ganzen klassischen Herstellern gibt es natürlich keine fröhlich tanzenden Brasilianer in Samba-Kostüm zu kaufen und dementsprechend müssen wir tausende Figuren selber bauen. Dafür haben wir ein paar Ideen und unter anderem die Figuren einfach zu scannen und zu drucken. Glücklicherweise gibt es in Hamburg auch Samba-Enthusiasten und ein paar davon haben wir ins Wunderland eingeladen und gescannt. Natürlich vorher getestet und Corona-konform, aber seht selbst, es war ein spaßiger Nachmittag.
Für den Samba gibt es natürlich eine spezielle Instrumentierung, die besteht aus 3 verschiedenen Surdos, 3 verschiedene Größen, Caixas, Repiniques, Tamburims, Chocalhos, Cuicas, Glocken. Ja, man wundert sich, man denkt hier immer, die Tänzerinnen sind alle so im Bikini und schön, aber es gibt halt auch die Abteilung der Baianerin, das sind meist ältere Frauen und man erkennt sie an den Kostümen, die haben riesen Röcke, drehen sich beim Tanzen, machen dadurch den Weg frei und typisch sind auch Schleifen und Turban und sie müssen dabei sein, ohne Baianer gibt es 10 Punkte Abzug gleich. Warum ist der Karneval so wichtig für die Tänzer quasi? Die Tänzerinnen in Rio werden in Samba-Schulen quasi ausgebildet oder werden da eigentlich groß von klein auf. Ne? Das siehst schon die kleinen Mädchen tanzen. Und dann gibt es Passista-Gruppen, wo jede Samba-Schule hat ihre Passistas. Und da können sie, wenn sie besonders gut sind, kommen sie in diese Gruppe rein. Und dann können sie sich innerhalb von der Gruppe auch nochmal bewähren. Ne? Und da haben sie die Chance, einfach einmal zu glitzern und zu glänzen und ganz groß zu werden. Hallo ihr Lieben. Ich warte auf die Rohlinge aus dem 3D-Drucker. Die sind noch nicht da. In der Zeit versuche ich, Figuren auseinanderzubauen, wieder zusammenzubauen, um sie zu verschönern. Das könnt ihr euch jetzt im Zeitraffer angucken. Ja, jetzt bin ich fertig. Ich finde, sie sieht auf jeden Fall schöner aus als davor. Und die finde ich auch sehr gelungen. Ich habe ungefähr 1,5 Stunden dafür gebraucht. Ich habe jetzt die Figuren aus dem 3D-Drucker bekommen. Die sehen jetzt so aus, nach gar nichts. Alle Figuren müssen noch angemalt werden, sprich Hautfarbe, Beine, Köpfe. Dann werde ich hier mit Glimmer arbeiten. Hier habe ich mal ein Beispiel, wie diese Figur aussehen kann. Dann haben wir hier den Trommler. Der ist noch relativ einfach zu bauen. Aber jetzt kommt die hübsche Dame. Das ist ziemlich aufwendig und da brauche ich einen ganz ruhigen Tag, weil das muss ich wahrscheinlich mit dem Pinsel nachziehen. Für einen allerersten Test sind wir mit dem Ergebnis ganz zufrieden. Aber da muss natürlich in den nächsten Wochen noch viel mehr passieren. Es muss viel farbechter werden, es muss glitzern, es muss schillern. Falls ihr noch Ideen habt, was für Materialien wir benutzen können, schreibt es doch in die Kommentare, das wird uns richtig freuen. Jetzt aber erstmal ganz aktuelle Bilder aus der Werkstatt in Südamerika. Hier wird fleißig an Patagonien gebaut. Der erste Bahnhof wird gefertigt und die Bilder sind wirklich toll und beeindruckend. Und an dieser Stelle auch noch eine Ankündigung zum Abschied. Da ihr diese Woche mit mir Vorlieb nehmen musstet, haben wir für nächste Woche eine Überraschung, eine Sonderfolge Garrets Tagebuch mit Finn Kliman. Hello, welcome to the Pilar workshop where we just finished putting the Patagonia under construction on its own feet. Now it's all leveled, ready for the next stage. We have some issues finding out the right places to cut the scenery, but everything is solved and we are ready to move on. So just take a look.
The next stage for the Patagonia under construction would be row beds. We are already working in hidden yards, the Shacobasi station, and the next thing will be start laying track. Jorge will take care of that, and that's what comes next for this project. I am building the Shacobasi station right here. It's a really nice project. It's a really important one because this is the building that made everyone choose this town for the Patagonia model. So basically it's a really, really big challenge because it looks really simple, but it's not. It has a lot of details, things that I have to build exactly like the original. So it's gonna look amazing. Why don't we check it out? It's quite similar. It still needs the doors and the windows. I need to paint them and install them. Then once that's done, it's gonna go to the guys in electronics. They're gonna put every light on the building, and then once that's done, it's gonna come back to me because I need to put this roof over here. As you can see, it's just not done because they need to work inside. So when they do it, I'm gonna glue the roof here and then cover this union with this roof texture.